Dann hat er gesagt, ja, was glauben Sie denn, wer ich bin? Ich bin Bankier. Und dann hat er gesagt, ich habe trotzdem Vertrauen zu Ihnen. Da hat er uns gefunden, Klagenlied eines Durstigen. Er, der Sommer ist gekommen, der Winter ist versehen. Mein Durst wird immer größer, ich spüre es im Portemonnaie. Es wird so viel gesammelt für die Hungrigen der Welt. Doch für die vielen Durstigen, ja, da haben sie nie ein Geld. So muss ich halt verdursten, mein Geldbeitel ist leer. Ein Freibier könnte mich retten, wo kriege ich bloß eins her? Vielen Dank.